Hier ist Radio Kultur. Berliner Salon. Meine Damen und Herren, aus Anlass des 100. Geburtstages von Walter Filzenstein und des 75. Geburtstages seines unvergessenen Protagonisten Hans Nocker bietet Ihnen der Berliner Salon heute die Wiederbegegnung mit einem der großen Berliner Opernereignisse der ersten Nachkriegsjahrzehnte. Mit der Premiere des Othello am 11. Oktober 1959 in der Komischen Oper. Durch günstige Zufälle blieb ein Mitschnitt der Live-Übertragung erhalten. Wir senden den Othello heute in der gleichen Form wie seinerzeit mit der originalen Ansage und Kommentierung. Durch den Abend führt sie, wie vor fast 42 Jahren, mein Kollege Dieter Bisetzky. Meine Damen und Herren, Premiere in der Komischen Oper anlässlich der Berliner Festtage 1959. Verdis vieraktige Oper Othello wird in wenigen Minuten beginnen. Eines der bedeutendsten Werke des italienischen Meisters, das er im Alter von 73 Jahren schuf. Sie werden die Oper in einer neuen deutschen Übertragung hören, die der Chef des Hauses, Nationalpreisträger Professor Walter Filzenstein, selbst vorgenommen hat. Noch ist der Zuschauerraum des Theaters erleuchtet. Festliche Erwartung eines außergewöhnlichen Theaterereignisses ist spürbar. Verehrte Hörer, ich darf Ihnen nun die Mitwirkenden nennen. Othello, Hans Nocker. Desdemona, Othellos Gemahlin, Anne Schlemm. Iago, Fähnrich, Ernst Gutstein. Emilia, Iagos Gattin, Hanna Schmuck. Cassio, Hauptmann, Hermin Esser. Rodrigo, ein venezianischer Edelmann, Georg Baumgartner. Lodovico, Abgesandter des Dogen, Herbert Rössler. Montano, ehemaliger Gouverneur von Zypern, Erich Blasberg. Ein Herold, Arvid Sandner. Musikalische Einstudierung, Herbert Gutan. Einstudierung der Chöre, Günter Schmidt-Bohländer. Inszenierung, Walter Filzenstein. Musikalische Leitung, Watzlaw Neumann. Die Oper spielt auf der Insel Zypern gegen Ende des 15. Jahrhunderts. Der erste Akt führt uns an den Hafen. Eine erregte Menge erwartet während eines wütenden Sturms die Rückkehr des Oberbefehlshabers der venezianischen Flotte Othello aus der entscheidenden Schlacht gegen die Türken. Nein, sie lieben sich!
umbringen möcht ich mich. Wer wird sich denn umbringen wegen eines Fahnes? Nie hab ich Glück. Ach was, das kommt schon. Wart auf bessere Zeiten. Entfernt Schöne des Dämonachts, die im geheimen Ufer gehört hast. Während die schwermütigen Bisse jenes Ohren mit den wulstigen Lippen nicht lange mehr schmecken. Guter Rodrigo, du weißt, ich bin ein Freund, mir kannst du vertrauen. Schlimmere Dinge gibt es, dir dieser Fall nicht klar. Zerbrechlich ist eines weites Spur, ein Weg vom Verriss für mich. Mein Talent noch für die Hölle. Wahrlich, ich sag dir, diese Frau ist kein Zeit. Ich tu nur als richtigen Morgen, hasse ich ihn. Und ein Grund zu meinem Hasse, dieser da sieht uns. Der eigene, aufgepitzte Hauptmann, ich stahl mich um den Rang, um meinen Rang, will ich in 100 geschlagenen Schlachten ehrlich verdient hab. So wollte es Othello, ich bin der Fähnrich seiner Wohrenschaft geblieben. Thank you.
trinken auf Rhein. Diesen Aufenthalt, Mann, ich hab genug für diesen einen Schluck noch. Nein, komm, komm, alles steht weit auf dem Kopf. Und heraus ich kann zittern, also lass dich. Wir laufen verschieden und ich zeig sie in den Westen. Du musst noch einen trinken auf das Wolfenhotel. Was ist denn da? Ich trinke von dir.
so gehen die Leute zur Mole. Wer noch da? Schicke mit Rücken. Du, sag das noch einmal. Du Schulter. Für mich sorgt man für deine Himmel. Herrlein, jetzt gehst du verloren. Der Hauptmann, nicht bitte. Ich wollte dir den Schäden. Du, dich hier ein Recht. Vor Regen mit Rücken. Lass die Sturmglocke nehmen, erläutern!
verschwinden. Tobe der Krieg, gehe die Welt zugrunde. Was könnt ich nicht ertragen? Trägt deine Liebe mich. O meine Herrlichter Held, wie viel Qual, wie viel traurige Seufzer, wie viele Hoffnungen sind es mehr vorausgegangen. O, wie so süß, thank you.
Sie hörten den ersten Akt der Oper Othello von Giuseppe Verdi in einer Direktübertragung der festlichen Premiere aus der Komischen Oper in Berlin. Die zahlreichen Bühnengeräusche werden Ihre Fantasie auf das Bühnengeschehen gelenkt haben. So will ich versuchen, Ihnen in der kurzen Umbaupause zum zweiten Akt der Oper einen kleinen Bericht zu geben, soweit es überhaupt möglich ist, diese Vielfalt der Geschehnisse und Eindrücke in Worten wiederzugeben. Aus nachtschwarzem Zuschauerraum und völlig verdunkeltem Orchester riss uns der erste Akkord zugleich mit einem grellen Blitz mitten in das Geschehen. Auf den Hafenbollwerken der Insel Zypern drängten sich Menschenknäuel zusammen. Während die Leiber gegen den Sturm kämpften, suchten die Blicke auf dem tosenden Meer nach dem Schiff Othello, des Feldherrn von Venedig und Statthalters der Insel Zypern, der zur entscheidenden Seeschlacht gegen die türkischen Eroberer aufgebrochen war. Nun bangten die Menschen der Insel um das Schicksal ihrer Männer auf See, was zugleich ihr eigenes Schicksal bedeuten sollte. Ich muss Ihnen kurz den Bühnenaufbau schildern. Links und im Hintergrund ragten die Zinnen der Zitadelle auf. Davor überspannt eine große Brücke die Bühne, die sich nach rechts zum angenommenen Landeplatz des Schiffes erstreckte. Auf dieser Brücke stand noch ein erhöhter Fahnen- und Ankermast, an den sich ein ausschauhaltender Soldat klammerte. Der Bühnenboden der angenommenen Hafenmole erstreckt sich in der rechten Bildhälfte über den Orchesterraum hinweg bis an die erste Zuschauerreihe. Dieser Grundriss wird auch in den kommenden Bildern gestatten, die entscheidenden Szenen plastisch zu gestalten und über das trennende Orchester hinweg an die Besucher heranzutragen. Hier also erlebten wir den Sturm, ausgedrückt in den Leibern und Gesichtern des Chores. Obwohl außer den Blitzen keine technischen Effekte verwandt wurden, spürten wir die Gewalt des Unwetters, das bisweilen die Menschenmassen wie Grashalme dahinmähte. Verdis Partitur nahm unter der Regie Walter Felsensteins auf der Bühne plastische Gestalt an. Dann erlebten wir den Jubel über die Rettung des Schiffes. Seile kamen auf die Bühne geflogen, Hände packten an, zogen die unsichtbaren Schiffe an den Landungssteg heran, auf dem Othello, der geflügelte Löwe, die Szene betrat. Ein brausendes Victoria erscholl, als von den Soldaten die erbeutete Türkenfahne entrollt und aufgepflanzt wurde. Hier nun setzt das unheilvolle Spiel des Fähnrichs Iago ein. Dieser Mann war einst bei der Beförderung zum Offizier übergangen worden. Statt seiner hatte der jüngere Cassio den Hauptmannsrang erhalten und war damit Stellvertreter des Feldherrn geworden. Seitdem hasst Iago sowohl den Hauptmann Cassio als auch Othello, dem er zuvor treu ergeben war. Zum Werkzeug seiner Rache erwählt er einen jungen venezianischen Edelmann, Rodrigo, der nicht verwinden kann, dass die schöne Desdemona den schwarzen Othello ihm als Gatten vorgezogen hat. Iagos erstes Ziel ist der Rivale Cassio. Während das Volk Freudenfeuer entzündet und besingt, es ist mir unmöglich, Ihnen den Eindruck der züngelnden Flammen zu schildern, die sich in den erhitzten Gesichtern der Sieger, der Frauen und Mädchen widerspiegeln. Während dieses Freudenfestes also verleitet Iago den Hauptmann Cassio zum Trinken. Rodrigo und die Soldaten müssen ihm immer wieder zutrinken, bis er kaum noch fähig ist, seinen Wachdienst an der Mole anzutreten. Dann wird er von Rodrigo zu einem Handgemenge herausgefordert, bei dem ein Unschuldiger verletzt wird. Sie haben das Getöse der Schwerter sicherlich gehört, das Krachen des zusammenbrechenden Marketenderwagens. Ein Betrunkener stürzte von der Brücke in die aufgespannte Fahne und riss auch deren Mast hernieder. Ein allgemeiner Tumult drohte auszubrechen. Dann schickte Iago sein Werkzeug Rodrigo in die Stadt und lässt Sturm läuten. Lähmendes Entsetzen und atemlose Stille, als Othello erscheint. Er degradiert den scheinbar schuldigen Hauptmann Cassio und lässt den Hafen räumen. Der Lärm hat auch Desdemona herbeigerufen. In dieser ersten Wiederbegegnung Othellos mit seiner Gattin erfahren wir etwas über das Schicksal dieser beiden Zentralgestalten unseres Musikdramas. Wir können annehmen, dass Othello einem von den Türken unterdrückten, farbigen Volke entstammt.
In der Jugend hatte er alle Drangsale der Sklaverei erfahren, war nach abenteuerlicher Flucht zum Kriege herangereift, der schließlich als Heerführer Venedigs den türkischen Eroberern siegreich entgegentrat. Wegen seiner Hauptfarbe hatte er aber auch fernerhin unter den Vorurteilen der aristokratischen Gesellschaft Venedigs zu leiden. Im Hause Brabantios, eines venezianischen Senators, lernte er dessen Tochter Desdemona kennen. Aus der Anteilnahme des Mädchens an dem schweren Schicksal dieses Afrikaners, aus der Erkenntnis seiner Reinheit und Leidenschaft, erwuchs eine Liebe, die sich über alle gesellschaftlichen und elterlichen Schranken hinwegsetzte. Desdemona folgte Othello als Gattin nach Zypern, wohin er erneut mit der venezianischen Flotte aufbrechen musste. Nun, nach dem Sieg, nach dem Tumult im Hafen, ergibt sich Othello einem Glück, dessen Vollkommenheit er fürchtet, nicht ertragen zu können. Nun möchte ich sterben und in deiner Umarmung alle Seligkeit, die es gibt, noch genießen. Ach, so groß ist die Freude, dass ich fürchte, die dunkle Zukunft meines Schicksals vergönnt mir nie wieder eine Stunde so heilig schön wie diese. Im nun folgenden zweiten Akt wird Iago nach dem Sturz Cassius zum nächsten Schlage ausholen. Da sein Hass den Feldherrn nicht erreichen kann, zielt er gegen die einzig verwundbare Seite des Menschen Othello, die Liebe zu Desdemona. Er veranlasst den verzweifelten Cassio, Desdemona um Fürsprache bei Othello zu bitten. Dann versucht er durch halbe Andeutungen bei Othello, Argwohn gegen Desdemona zu erregen, wird aber zornig abgewiesen. Erst als Desdemona zu dieser ungünstigen Stunde um Cassius Begnadigung bittet, bricht über Othello der furchtbare Verdacht herein, dass seine Gattin ihn betrogen habe. Von nun an tobt in ihm der Kampf zwischen seiner von Iago aufgepeitschten Fantasie, die ihm Desdemona als Dirne in Cassius Armen vorgaukelt, und seinem tiefen Glauben an die Reinheit der geliebten Frau. Um die Gewissheit zu erlangen, fordert Othello von Iago Beweise für Desdemonas Untreue. Der erfindet einen Traum Cassius, den er belauscht und in dem er zärtlich Desdemonas Namen von den Lippen des Schlafenden gehört haben will. Ein Seitentuch, Othellos erstes Geschenk an Desdemona, das Iago an sich bringt, dient ihm zur schändlichen Intrige. Er behauptet, das Tuch in Cassius Händen gesehen zu haben. Othello schwört, nun von der Schuld seiner Gattin überzeugt, fürchterliche Rache. Geht nur,
ein Weg seh ich vor mir. Endlich regnet ein Dämon. Und dieser Dämon bin ich selber. Er reißt mich mit sich fort. Ich glaub an ihn als unerbittlichen Gott. Ich glaub an einen Gott, der mich als seinesgleichen erschuf. Ich nenne ihn nur im Zorn. Aus einem niederen Keim oder Atom bin ich geboren. Verbrecher, weil ich ein Mensch bin und fühl den Schmutz aus meinem Ursprung in mir. Tod folgt nichts mehr. Das Jenseits ist Betrug. Jetzt wird er
Fratello Seben. Jetzt sind wir durch, Satan bis zum Ende. Schon bereden sich meine, wie auf die schönes Antlitz lächelt sich ihm zu rein. Mit einem einzigen Schimmer dieses Lächelns stirbt in Botello leicht die Zeit verderbt. Sieht an, der Zufall ist mit günstig. Wunderbar, da kommt er, zwerten. Mir gefällt's nicht. Was sagst du? Wahrheit. Hier. Ach, das war nur so für mich dahin geredet. Da geht irgendjemand von meiner Frau weg. Ist Cassio? Cassio? Nein. Jener dort schlich heimlich fort. Als er euch bemerkte. Ich meine, es war Cassio. Mein Gebieter, was willst du? Cassio hat den Desdemona in mich, bevor sie euch nicht finden kann. Ja, doch was soll diese Frage? Ach, manchmal hab ich düstere Gedanken, doch keine bösen. Und warum düster, Jaro? Ihr schenkt ihm viel Vertrauen. Oft bracht er meiner Frau meine Briefe ohne Geschenke. Tatsächlich? Ja, tatsächlich. Hältst du ihn nicht für ehrlich? Nicht ehrlich? Was hast du zu verbergen? Was soll ich verbergen? Was soll ich verbergen? Beim Leben kannst du nichts als ein Schicksal sein. Im Grab deiner Seele liegt verborgen irgendein Ungeheuer. Ja, was du sagtest, hab ich wohl gehört. Mir gefällt's nicht. Aber was hat dir missfallen? Du meinst doch Cassio und siehst dabei die Stirn in Falten. So rede, wenn du mein Freund bist. Muss ich das noch beweisen? Also lass dich nicht gehen, sprich jetzt ganz ohne Umschweif. Hol herauf auf den Tiefen all deine bösen Gedanken. Sag sie mit bösesten Worten. Hintet ihr auch in den Händen alles Heil meiner Seele, müsst ich schweigen. Doch nicht wolle ich ihn nach du hervor. Nur seid auf der Hut, Othello.
verwahrt sind. Zu oft nur erkennen die ehrlichen und gläubigen Seelen den Betrug nicht. Sie verwahrt sind. Zu prüfe jede Äußerung des Dämonachs. Ein Wort schon gibt euch zurück den Glauben oder stärkt euren Argwohn. Aufgepasst, überwacht sie. Ooh.
Entlagert sich auf dein Haupt ein fürchterlicher Tod, wie die Blitze des Hitlergerichts.
besser, wenn ich ein Schwindler wär. Bei allen Göttern, ich glaub an die Heilheit des Demras und glaub auch, sie wäre nun mein. Ich glaub dich ehrlich und glaube, dass du's nicht bist. Beweis, dann glaub ich, brauche die Gewissheit. Herr, nicht überstürzen. Umschlungen vielleicht sie sehen. O Tod und Verdammnis! Und was wäre denn schwierig? Was für Gewissheit erträumt ihn denn? Wenn sich die niedere Handlung stets eurem Blick entzieht. Stellt eine seltsame Vermutung sich ein, die in Kürze euch Gewissheit könnt verschaffen. So hört denn. Es war zur Nachtzeit, Cassio lag schlafen. Mit unterdrückten Worten verriet er mir sein Geheimnis. Die Lippen langsam bewegend, ganz wie gegeben, der Glut des Traums. Sagte er dann in zärtlichstem Ton, feste Monadus wissend, unsere Liebe ist heimlich, seien wir zärtlich, schien er fast traumwild, gleichsam zu küssen. Dann sprach er weiter, dem bösen Schicksal fluch ich, dass dich dem Morgen gab. Es bin ich sicher. Sah
ich in Händen Cassius. Meine Mitteilungsliebe hat zum Himmel. Schau nur, verschwunden. Meine Damen und Herren, im Berliner Salon erinnern wir an den 100. Geburtstag von Walter Felsenstein mit Verdis Othello in einer historischen Aufzeichnung aus der Komischen Oper von 1959. Es folgen der dritte und vierte Akt.
Hier meldet sich wieder die komische Uppe. Inzwischen neigt sich die Pause ihrem Ende zu und die Zuschauer begeben sich wieder auf ihre Plätze. Unter ihnen erkenne ich zahlreiche prominente Gäste, so Vertreter des Ministeriums für Kultur und des Magistrats von Groß-Berlin, den Stellvertreter des Ministers für Kultur, Professor Pischner, dann den Präsidenten der Akademie der Künste, Professor Nagel, den bekannten westdeutschen Schriftsteller Günter Weißenborn, dann die Enkel Richard Wagners, Friedelind und Wieland Wagner, den Komponisten Paul Dessau, ferner Intendanten Berliner Bühnen und zahlreiche Vertreter der internationalen Presse. Meine Damen und Herren, hören Sie nun den dritten und vierten Akt der Oper Otello von Giuseppe Verdi. Solange die Zeit bis zum Beginn des nächsten Aktes dies erlaubt, will ich Ihnen, liebe Hörerinnen und Hörer, die Sänger der heutigen Aufführung noch vorstellen. In der Titelpartie des Otello hören Sie den jungen Heldentenor der komischen Oper Hans Nocker. Er entstammt einer westfälischen Bergarbeiterfamilie und wurde im Studio der komischen Oper zum Sänger ausgebildet. Als zweiter Sprecher in der Zauberflöte betrat er zum ersten Mal die Opernbühne. In der männlichen Hauptpartie der Wirtin von Pinsk, von Mohaupt, wurde er den Berlinern als Solist bekannt. Kurz darauf rettete er durch seine rasche Übernahme des Max in Walter Felsensteins Freischütz-Inszenierung das Prager Gastspiel der komischen Oper. Vom Pedro in D'Albers Tiefland führte sein steiler Weg über die Titelgestalt in Hoffmanns Erzählungen zum Otello, der bisher größten Aufgabe seiner Laufbahn. Als Desdemona hören wir Annie Schlemm, die den Berlinern, aber auch unseren Hörern in nah und fern keine Unbekannte mehr ist. Aus Halle kommend, führte ihr Weg über Staatsoper und Komische Oper Berlin in die Opernwelt. Walter Felsenstein holte sie nun aus Frankfurt-Main für diese neue Aufgabe an seine Bühne zurück, auf der sie unter anderem als Cherubin in Figaros Hochzeit, als mit dem Nationalpreis ausgezeichnete Marie in der Verkauften Braut und als Agathe im Freischütz große Erfolge errungen hatte. In der Partie des Iago wird den Berlinern und Ihnen, verehrte Hörerinnen und Hörer, eine Neuentdeckung der komischen Oper vorgestellt. Ernst Gutstein von den städtischen Bühnen Frankfurt-Main. Er war bereits an westdeutschen Bühnen und bei den Salzburger Festspielen erfolgreich tätig. Ohne der Fachkritik vorzugreifen, können Sie sicherlich nach dem bisher Gehörten bereits ermessen, eine wie große Bereicherung seine Verpflichtung für das Ensemble der komischen Oper bedeutet. Die Partie des Cassio singt der ebenfalls noch sehr junge Tenor der komischen Oper Hermin Esser. Seit er vor 2 Jahren aus Gelsenkirchen nach Berlin verpflichtet wurde, hat er bereits als Belmonte in der Führung aus dem Serail, als Tamino in der Zauberflöte und vor allem als Calaf in Puccinis Turandot das Berliner Publikum erobert. Aber auch unsere Rundfunkhörer werden ihn aus mancher Opernsendung schon kennen. Erst vor wenigen Wochen war er der gefeierte Rudolf in der Premiere von La Bohème. Heute vervollständigt er in einer oft verkannten, aber in Wirklichkeit sehr bedeutenden Nebenpartie das Spitzenensemble dieser Othello-Aufführung. Die weiteren Personen der Handlung sind Emilia, Iagos Gattin, Hanna Schmoog, Rodrigo, ein venezianischer Edelmann, Georg Baumgartner, Lodovico, Abgesandter des Dogen, Herbert Rössler, Montano, ehemaliger Gouverneur von Zypern, Erich Blasberg, ein Herold, Arvid Sandner. Musikalische Einstudierung, Herbert Gutan. Einstudierung der Chöre, Günter Schmidt-Bohländer. Inszenierung, Walter Felsenstein. Musikalische Leitung, Watzlaw Neumann. Der dritte Akt spielt im Festsaal der Burg von Zypern. Thank you.
Schafen signalisiert das Nahen einer Galeere, die die Flagge von Venedig führt. Es ist gut! Sprich weiter! Hier treffe ich Cassio. Stell ihm so schlaue Fragen, dass er am Ende schwatzt. Ihr, dort verborgen, beobachtet ganz genau. Seine Worte, Gebärden und Mienen. Doch Geduld ist nötig, sonst entgeht der Beweis. Da kommt es immer. Jetzt heißt es heucheln. Ich gehe. Denk an das Taschenbuch. Hey! Oh, wie gerne hätte ich es vergessen. Schau mir das Buch her!
Was denkst du, Mann? Sieh mir ins Auge. Sag, wer du bist. Ich bin deine treue Gattin. Schwöre, schwöre und verdamm dich. Othello, du musst mir glauben. Für mich bist du unrein. Gott, Gott! Ich laufe in dein Verkehr. Sag, dass du keusch bist. Keusch? Ich bin... Thank you.
qualen, in diesem Elend. Und dieser Schande. Und meine kühnen und stolzen Triumphe werden zertrümmert. Thank you.
Tag von Küssen und Lagern. Da muss ich lachen, nicht so auf mich. Sie lüstet dich nach anderen Fleisch. Hab ich's getroffen, Papa? Du hast getroffen, ja, ich gestehe es. Hör! Redet leiser, ich höre schon. Jarl, du kennst doch meine Wohnung. Jetzt erzähl mir, das Wie, das Wo, das Wort. Was ich weiß, Mann. Ich verstehe nicht den Vater. Zweifel und lässt sie doch hören. So kinderförmig. Ein Tuch gestickt. Wie seltsam. Ich soll mich nähern. Ja, mach mir Zeichen. Von einer Fremden. Und sind da wirklich. Wenn ich nur gewiss, dann fehlt es gefickt. Lass es bei dir. Sieh nur. Das ist ja prachtvoll. Er spitzt die Ohren, schweißt sich geschickt und mit Vorsicht näher. Bei euch, meine Herren, verlieren die Engel neben dem Florienschein ihr Taschentuch. Tod und Verderben, was hat getroffen? Alles und Lieb und Leid und nicht erschüttert nichts mehr. Das ist ein Lächeln, sie will sich ein Herr erzwingt und verzaubert in die Liebe schmerzt. Nur nicht so tief, ich empfinde mein Lieber, und wenn es schief geht, schnappe ich über. Das ist ein Lächeln, sie will sich ein Herr erzwingt. Oh, lieblicher Schnapper! Das ist ein Lächeln, sie will sich ein Herr. Wickel verzappelt die liebe Schmerz. Nur was du verraten, und schmeide, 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 weiß ich gar nicht mehr. Bringt sie mir das Herz. O liebliches Wunder, nicht tief empfinden, ich verraten. Vorsicht. Diese Signale melden die Ankunft der venezianischen Galeere. Du hörst es. Alle Trompeten und Brücken mit Antwort. Wenn du nicht bist, dass du Pellon dich antrifft, ein Avivo, hilf! Habt ihr gesehen, wie er gelacht hat? Ah, nicht! Und auf das Taschentuch ist alles! Sie ist gerichtet! Du verschaffst mir ein Gift für heute Nacht, nur ein Gift! Ein Messer hier verwirrt sie, fort in dem Bette, fort, wo sie gesehen. Meine Gerechtigkeit gefällt mir. Cassio, sorgt euer Jago schon. Jago, von dieser Stunde bist du mein Hauptmann. Ich danke euer Gnaden. Jetzt kommen die Gesandten. Ihr empfangt sie. Ihr es verdächtig, wenn es die Mona sich nicht den Herren zeigt. Ja, sie verbleiben. Heil dem Leben, Leben, Leben!
Thank you.
Damen und Herren, wir befinden uns in der Premiere der Oper Otello von Giuseppe Verdi, die heute als Beitrag der Komischen Oper zu den Berliner Festtagen stattfindet. Soeben schloss sich der Vorhang nach dem dritten Akt. Dieser spielt in dem prächtigen Festsaal in der Burg von Zypern, der von schweren Kandelabern erhellt und mit den Fahnen der siegreichen Armee geschmückt war. Auf der rechten Bühnenseite eine Empore, auf der Zuschauer für die Feste und Empfänge in diesem Saal Platz finden. Links im Vordergrund ein großer, reich geschnitzter Sessel für den Statthalter der Insel. Hier wollte Iago den gefälschten Schuldbeweis für Cassio und Desdemona liefern. Er hatte dem fasten Nebenbuhler Cassio Desdemonas Taschentuch zugespielt. Othello sollte jetzt ein von Iago arglistig vorbereitetes Gespräch belauschen. Beinahe misslang dieser Plan, denn Desdemona trat unerwartet hinzu. Als sie aber bei ihrem Gatten für Cassio bat, verlor Othello so sehr die Fassung, dass er Desdemona als Dirne beschimpfte und aus dem Saal nötigte. Dann brachte Iago jenes böse Gespräch mit Cassio zustande, das Othello belauschen sollte. Die beiden sprachen über die Kurtisane Bianca. Othello musste aber alles auf Desdemona beziehen. Als Cassio schließlich sogar das Taschentuch vorzeigte, schien die Kette der Beweise geschlossen. Trompeten verkündeten die Ankunft einer Gesandtschaft des Dogen von Venedig, die von Lodovico geführt wurde. Othello erhielt den überraschenden Befehl, nach Venedig zurückzukehren und Cassio als Nachfolger einzusetzen. Vor dieser hohen Versammlung, in Gegenwart Cassios, Iagos und Rodrigos, demütigte und verfluchte Othello seine Gattin. Als er schließlich ohnmächtig zusammenbrach, triumphierte Iago über den gestürzten Löwen. Wir stehen vor dem letzten Akt der Tragödie. Desdemona spricht voll dunkler Ahnungen ihr Nachtgebet, nachdem sie Emilia das traurige Lied von einem an Liebe zerbrochenen Mädchen gesungen hat. Dann erscheint Othello, um Desdemona, von deren Schuld er überzeugt ist, zu richten. Erst nach ihrem Tode offenbart sich ihm die schändliche Intrige. Dieser Erkenntnis folgt sein Zusammenbruch. Das ist das Ende. Mein Ruhm vorbei. O Ehre, Othello war. Und du bist so totenbleich, so müde, so schweigsam. Wie schön du bist. Fromm wurdest du geboren, doch unter bösen Sternen. Kühl und auch so keusch wie im Leben, ruhst du im Himmel. Othello kehrt seinen Dolch gegen sich und besiegelt mit dem Tode seine unsterbliche Liebe zu Desdemona. Thank you.
sei so freundlich, nimm dieses weiße Kleid und nimm es dort auf das Bett. Es ist ein Brautkleid.
Thank you.
Schon gebetet. So wenn du vom Himmel für einst begangene Sünden dir noch Vergebung erhoffst, dann erflehe sie schnell. Töte, soll deine Seele befreit sein. Ich muss von dir. Ja. Nicht, oh mein Gott. Amen. Ach, oh, denk an deine Sünden. Meine Sünden ist in mir. Und dann stirbst du? Weil ich dich will, soll ich sterben. Nein, liebst du das schon? Nein, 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 nein. Du hast das Tuch, das ich dir geschenkt, ihm gegeben. Das ist nicht wahr. Ich hab's bei ihm gesehen. Doch ich bin schuld und geschlichen. Ich schwöre es. Bitte nicht vor Weihheit. Betrennen dies Bett ist ein Schwert. Was hast du vor? Du musst sterben! So was war ich! Kannst du leben? Hier soll kommen und sprechen! Thea schweigt für immer! Wächter!
Emilia, was geschah? Ein Verbrechen! Cassio tötete Rodrigo! Cassio! Lebt! Cassio lebt! So totenbleich, so müde, so schweigsam, wie schön du bist. Fromm wurdest du geboren, doch unter bösen Sternen. Auch so keusch wie im Leben ruhst du ihm hin. Desdemona, Desdemona, tot, tot, tot.
keine Wörter hab ich noch! Festtage 1959 hörten Sie als Originalübertragung aus der Komischen Oper Berlin die Oper Otello von Giuseppe Verdi. Text von Arrigo Boito, ins Deutsch übertragen von Walter Felsenstein. Die Personen und ihre Darsteller waren Otello, Hans Nocker, Desdemona, Otellos Gemahlin, Annie Schlemm, Iago, Fähnrich, Ernst Gutstein, Emilia, Iagos Gattin, Hanna Schmuck, Cassio, Hauptmann, Hermin Esser, Rodrigo, ein venezianischer Edelmann, Georg Baumgartner, Ludovico, Abgesandter des Dogen, Herbert Rössler, Montano, ehemaliger Gouverneur von Zypern, Erich Blasberg, ein Herold, Arvid Sandner. Musikalische Einstudierung, Herbert Guttern. Einstudierung der Chöre, Günther Schmidt-Bohländer. Inszenierung, Walter Felsenstein. Musikalische Leitung, Watzlaw Neumann. Der Tonmeister war Heinz Jeckel. Toningenieur, Klaus Sachs. Die Leitung der Sendung lag in den Händen von Augustus Gross.
Als Sprecher verabschiedet sich nun von Ihnen Dieter Wiesetzki.